Bitteschön. Ja, mach was. Ein Mutterherr, so lieb und alt, kann sie verstehen und verzeichen. So, genau. Schönen Tag zusammen. Meine liebe Mutter hatte ja Muttertag. Wir hatten schön gefeiert und war richtig super. So, jetzt kommt ein schönes Liedchen. Natürlich, die wir auch noch machen. So ist jetzt wieder ein schönes neues Lied. So, voll mal anfangen. Wollt es nicht schön? Also, so geht's. So, was machen wir? Jetzt aber, okay. Oh je, oh je, oh je, oh je, oh je. Glücklich, glücklich und froh. Oh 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 oh. Gillesé, glücklich. Glücklich, glücklich und froh. Das war neu. So, wie schön meine liebe Mama, ja heute wieder im Schultertag. So Mama, dann sag dir mal schön guter. Guter zusammen. Guter zusammen. Guter zusammen. Guter, na das ist wunderbar. Guter zusammen. Ja das ist so guter, wunderbar. Guttag. Das war's. Mama, ja und noch Dankeschön und ja Mama. Wir wünschen dir einen schönen Untertag. So, ja und alles Gute dir zu deinem Untertag. So, das war jetzt für dich und bitte schön und Dankeschön. Und noch ein Song. So, ja. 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 Man müsste Klavierspielen können, man müsste Klavierspielen können, bei der Frau. Zum Wohle, Prost. Wenn ich sehne, mich immer nur dafür. Dankeschön. Gut, dann nochmal Tschüss, bis nächstes Mal an diesem schönen Jahr. Tschüss, prima. Jetzt machen wir so. Sing a Lied, Sing a Lied, Sing a Lied. Sing a Lied, Sing a Lied, Sing a Lied.